Баллонка. Видишь? Und wenn die denn nicht mehr fliegen, dann Lädt sich auch wohl. ja, dann interessiert sie das gar nicht. Aber solange die spielen, Ist er habhaft. ja. Вот эта баллонка уже 1 год и 3 месяца. Die würde nie beißen, ja, aber Ja, sie muss ja eine Aufgabe haben. ja. In Donnerstag spielt sie ja auch, weil sie rennt ja auch. Ja, Vorsicht. Kleine Hunde. ja. Все.